Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. What's up, Paco? What's up, homie? Was Up, für brother? eine Big Man, huere Stresserei. Ja, Bro. Ja, Mann. Gehen wir sie holen am besten. Seid ihr auch gestrappt? So. Wer gehen holen? Ja, Didi und Dings ist gefangen von der 84. So, guten Tag, liebe Goldstein, so ist der 12er von der 84er. Also entweder sind ihr in 15 Minuten vor meiner Hood oder es wird Blut fließen, ganz einfach, mit ein paar Sachen klären. Hast du das gehört? Ah, hast du Ja. das gehört? Ja. Gehen wir. Das gehört? Also, let's go, wir müssen gehen. Also. Wir kommen. 5 ab 8 wird euch alle vor meiner Hood da. No, zusammen. Wir kommen. Jo, sind der Goldsteins. Ja. Ja, sind wir. Also, aber ich werde alle da, habe ich gesagt. Wir sind Wir alle, sind die da Einzigen. sind da. Ich bin wie eurem Funk gewesen und ich habe mindestens etwa vier Stimmen gehört. Wir Ja, sind da sind innen wieder sitzen mal. da vier. Ja, wir sind Also auch da gut. innen vier. Ja, dann ist gut, dann kommen wir da mal rein. Darf ich das Auto reinfahren, oder nicht? Alle stellen euch da mal auf, bitte. Am besten der Rang höchste von euch gerade vis-à-vis von mir an. Also, ich habe noch ein bisschen gehört, Mann. Die sind ein bisschen auf der Route. Ne? Dies, das, Ananas. Erst sind ein bisschen Koks, ein bisschen Gras, wie wir gerade vorher gesehen haben. Ja, gefällt mir nicht. Aber ich will eigentlich gar nicht groß über das reden, weil hiermit fordere ich eure Garage, ganz einfach. Nochmal, sorry. Hast du mich schon richtig verstanden? Ich fordere eure Garage. Du forderst unsere Garage. Genau, ja. Ob es dir passt oder nicht passt, es läuft jetzt einfach so. Oh ja. Ah, Jungs. Okay. Und was ist dann, wenn nicht? Eier lecken. Was war nicht? Ja, was ist, wenn ihr Garage nicht bekommt? Ich mach das mit einem Kriegsvertrag, ganz einfach. Ich mach das mit einem Kriegsvertrag. Ich laufe nicht zu dir an, lutscht dir eventuell noch eine und vielleicht bekomme ich dann Garage. Okay. Wir kämpfen um die Garage. Ausser du willst mir sie einfach so geben. Sag ich nicht nein. Aber Nein, da gehe nein. ich mal schwer davon aus. Weniger, weniger. Aber ja. Aber sag doch langsam, du willst einen Kriegsvertrag. Halt die Fresse dort Dinge, die hat niemand etwas gefragt. Nein, lass ihn reden. Wir sind Ja, ja, wir- wir verlieren das doch auch, ne? Nicht? Was nicht? Nicht? Ja, also, Ja. dann gibt's auch nichts. Für euch. Also, ich weiß ja nicht. Ihr habt es so gut mit den Primos. Sie haben euch sicher mal ein bisschen etwas erzählt, nicht? Ja, kommt drauf an, für Du, was du jetzt es ist ja redest. nicht eure Route, es ist die Route von den Infernos. Und es ist ihre Route. Ihr bewirkt, ihr seid einfach gerade drauf. Wenn ich jetzt zu den Infernos gehe und sage, ich will die Route, und wenn ihr sie nicht verteilt, wenn ihr sie nicht, sagen wir mal, im Sinne von beschützen könnt, dann ganz einfach, ist sie einfach uns. Entweder ihr könnt sie verteidigen oder ihr müsst sie weggeben. Wer hat Punkt. gesagt, dass wir eine Route haben? Also, Jungs, es ist du schau- gegangen, jetzt sind wir ja Kriegsvertrag, aber der Gegenwert von Garage, wenn sie verlieren den Krieg, dann sollte es ja Du. auch Entweder ihr könnt eure Garage verteidigen oder nicht. Punkt. Wenn ihr sie nicht verteidigen könnt, ist es wie nicht mein Problem. Dann könnten wir sie auch gerade geben. Ja, so Ah, gut, ihr einfach habt geht das verloren. nicht. Mama, das geht so einfach, kannst du mir glauben. Angenommen, ihr habt sie verloren. 2, 3 Wochen später könnt ihr kommen und eure Garage wieder zurückhaben, wenn ihr sie wollt. Nur, es wird einfach nicht einfach, sie wieder zurückgewinnen. Aber ja. In dem Fall melde ich mal mich bei denen, wo ihr auf der Route drauf sind, bei den Infernos. Das ist ja ihre Route. Schau ich das mit ihnen an. Und ja, Auf einen von denen dann treffen wir abstechen. uns mal auf ein schönes Gespräch. Dann machen wir mal den schönen Kriegsvertrag. Können wir gerne machen, ja. Es wäre einfach gut, wenn wir das auch noch könnten, da mit unseren Zwölfer besprechen, weil ich bin da nur Elfer. Du, es gibt nicht viel zu besprechen. Du kannst ihm eigentlich genau ausrichten, dass ich die Route jetzt gefordert habe. Punkt. Alles klar, dann mache ich das, Mann. Ich würde schon mal ein bisschen anfangen, meine Garage übernehmen, weißt du, was ich meine? Das wird nicht so einfach, mein Freund. Wir werden sie nicht kampflos aufgeben. Das ist doch gut, Hermano. Ja, Also gut. Also gut. In dem Fall, Ja, in dem Fall, wir sehen Das sind ja, wo die Türen ist. Ja. Ihr wollt unsere Garage? Ihr wollt unsere Garage?